Rotes Bayern ist Lebe der Freistaat. Unter diesem Motto beging die SPD-Landtagsfraktion das 100. Jubiläum des Freistaats Bayern mit einem Festakt im Bayerischen Landtag. Der Fraktionsvorsitzende Horst Arnold erinnerte an die immensen gesellschaftlichen und sozialen Verbesserungen, die die vom Sozialdemokraten Kurt Eisner angeführte Revolution bewirkte. Wir feiern also heute an den Geburtstag, den 100. Geburtstag der Bayerischen Demokratie. Den 100. Geburtstag des Rechts des Volkes, das eigene Schicksal mitzubestimmen. Ein Sozialdemokrat, wenn auch ein Unabhängiger, gab dem bayerischen Volk das, was heute selbstverständlich erscheint. Die Demokratie, die Volkssouveränität, das allgemeine, geheime, direkte und gleiche Wahlrecht, die Menschenrechte, den repräsentativen Parlamentarismus, die föderale Eigenständigkeit Bayerns, Möglichkeiten der direkten Demokratie, Arbeitnehmerrechte und Arbeitsschutz, den 8-Stunden-Tag, die Arbeitslosenversicherung und Wohnungsbau als staatliche Aufgabe, soziale Fürsorge, eigentlich sozialdemokratische Stammzellen, sozialdemokratische DNA, die bis heute gilt. Hans Well und die Wellbappen ließen in einer musikalischen Lesung die Revolution aufleben und machten mit einer grandiosen Darbietung die Geburtsstunde der bayerischen Demokratie und die Monate danach erlebbar. Na ja, Genossen, machen wir heute eine Revolution, dass er Ruhe ist. Der freie Volksstaat Bayern wird vom Eisner proklamiert, dass in Bayern nimmer der Kini, sondern's Volk regiert. Um 10 Uhr sind's fertig, niemand hätt denkt, es ginge gut. A Revolution in Bayern, ohne einen Tropfen Blut. Mahnend sprach Horst Arnold die Herausforderungen an, die die Demokratie heute bestehen muss. Die Wahlerfolge populistischer Parteien seien ein Alarmsignal und zeigten, dass die Demokratie bedroht ist. Dieser Gefahr gelte es, entschieden entgegenzutreten. Wir werden in diesem Zusammenhang mit allen Optionen solidarisch, kämpferisch, aber auch mit Verstand dieses Erbe wahren. In diesem Sinne wünsche ich uns einen schönen Abend. Und sage in alter Tradition Freundschaft.